Unterwegs im Tiefschnee und Angst den Ski zu verlieren? Dafür gibt's jetzt den Sensor Neverlose. Einfach auf den Ski kleben und schrauben, mit dem Smartphone verbinden und fertig. Verliert man beim Sturz den Ski, fängt das Gerät laut an zu piepsen, bis man den Ski wiedergefunden hat. Aber auch in der Pause sorgt der Sensor für ein ruhiges Gefühl. Lässt man die Ski im Ständer, trinkt seinen Kaffee am Tisch und ein Bösewicht klaut den Ski, gibt der Neverlose Alarm und lässt hoffentlich die teuren Bretter fallen. Nummer 2 Lässt du Ski, fängt das Gerät ab. Er unterzogen der Ski, fängt das Gerät ab. Let's retaken den Ski, fängt das Gerät ab. Der Gräät abgef押して die Ski. Der Gräät ab. Er hat die Ski, fängt das Gerät ab. Bis zum nächsten Mal.